Zeit für ein Gedicht Lieber guter Weihnachtsmann, jetzt wird es höchste Eisenbahn. Ich hab heut schon von dir geträumt und extra alles aufgeräumt. Die Kekse hab ich schon gegessen und ich hab auch nicht vergessen, die Kalenderschokolade wegzuputzen, also gerade hinterm Türchen. Gott sei Dank ist jetzt alles blitzerblank. Ich freu mich auch auf die Geschenke. Ich hab schon reingeschaut und denke, von meiner Weihnachtswunschkartei ist das meiste auch dabei. Ich kann's wirklich kaum erwarten. Ich war sogar im Nachbarsgarten, um eine Tanne abzusägen. Da haben die sicher nichts dagegen. Jetzt hab ich auch nen Weihnachtsbaum und mit dem Feuerlöscherschaum von meinem Feuerlöscher hab ich. Denn ich bin ja lieb und artig, ihren Garten wie mit Schnee verwandelt, so wie ich das sehe. Ganz heimlich, still und leis, in ein Weihnachtsland in Weiß. Du siehst, ich war ein braves Kind, vielleicht das Bravste. Und ich find, das sollte man nochmal belohnen. Du weißt ja, wo wir wohnen. Hihihi!